Überfahrtschancen sinken gerade drastisch. Was ist denn jetzt los? Alex, das ist das Geräusch, wenn 2 Batterien leer sind. wir teasern das vor, wir werden es noch fahren. Nächste Woche. Nächste Woche? Nächste Woche. Ja, das ist so eine Schwierigkeit bei so einem Trabant. Ich darf eine halbe Stunde inhaliert und dann läuft so irgendwie so Gummibärchen. So, also herzlich willkommen. Wir sind wieder. Warte doch mal. Warte. Der Leiser. springt auch wieder an, alles gut. Also, wir haben die Versicherung von dem Herrn Kühn, dass dieser Trabant natürlich wieder anspringt. Schönen guten Tag. Was wir aus letzter Woche natürlich, das war letzte Woche? Ja, richtig, nicht erlebt konnten. Was war denn eigentlich der Fehler? Wieso ist der Trabant letzte Woche nicht gestartet? Naja, der ist bei uns nicht gestartet und irgendwie 2-3 Stunden später ist er dann angesprungen, da der Benzinhahn komplett geöffnet werden sollte, wenn der Sprit leer ist. Es gab auch einen So gut wie leer. Temperaturunterschied. Nee. Deswegen, das konnten wir gar nicht starten. Ach so, ja, genau. Das ging Also gar nicht. eigentlich hat das nicht unsere Schuld, sondern Nie. das Wetter, die Luftfeuchtigkeit? Luftschicht und Der Rest halt. ja, der stand auch an einem Gitter. Oh, kacke, ich krieg einen Anruf. Ja, wir sind ja auch mitten im Dienst. Paul ist hier bei der Arbeit. Wir sind heute an einem wunderschönen Mittwoch hier in Torgau und wollen heute unsere Probefahrt einmal fortsetzen. Ich bin mal gespannt. Und er muss jetzt das Ding auch richtig verkaufen, ne? Er muss komplett. Also mit Also sag dir mal jetzt Fahrzeugdaten hier mit wirklich rein. Verkäufer Pokerface aufsetzen und dann Ja. mal wirklich eine Stunde durchziehen. Wir haben so einen Tipp auf YouTube. Du musst immer mal so gegen Reifen treten. Da siehst du, wie er beschaffen ist. Fällt nicht auseinander, aber wir haben ein aerodynamisches Feature an diesem Auto. Für die Leute, die es noch vom Arteon wissen, da hatte man LED High Performance oder solche Lichter. Hier hat man Klebeband. Was Klebeband nicht hält, das hält gar nichts. Ja, jetzt musst du da hinten jetzt rein. Soll der Kameramann hier reinkommen? Spring einfach rein. Oh Gott! Ist das wichtig? Nee, das ist eine Sonnenblende, alles gut. Okay. Hat schon ein bisschen was von Wohnzimmeratmosphäre, ne? Das ist ein schöner DDR-Fliegentisch. Oh, das war mein Ellbogen. Heinz, da sind wir früher zur Ostsee gefahren mit dem. Weißt du, wie oft ich mir das anhören musste von meiner Oma? Wir sind früher zur Ostsee damit gefahren. Zu 5. 3 Affen und ein Pferd hinten drinnen noch. Fingers crossed. Crossed. Ein Versuch und zack, ist die Kette mal an. Das läuft hier. Hallöchen! Mach nicht so schnell. 26 Kampf-PS. Ja, da kommen wir auch gleich schon zum Verkaufsgespräch. Würden Sie uns ein paar technische Details zum Fahrzeug einmal benennen? Natürlich, wir Ich haben. muss lauter sprechen, das Auto ist sehr laut. Würden Sie uns ein paar technische Details zum Fahrzeug erklären? Natürlich, wir haben hier eine klassische Heizung. Die Bremsen müssen so. Oh, So ist wo ist denn der erste? Ah, also dann nehmen wir den zweiten. Na gut, es ist ja auch echt nicht so kompliziert, den zweiten zu nehmen. Und gleich rum. Also folgendes, das Fahrzeug ist hier am Standort Torgau ansässig. Wie Sie vielleicht gesehen haben, haben wir etwas professionelle Reparaturen vorgenommen, damit die Stoßstange hält, die mir bei guten 60 Kilometer pro Stunde, bei guten 60 Kilometer pro Stunde weggefallen ist. Das ist ein scheiß Moment, aber man kriegt es gelöst. Panzertape. Das gute Beiseln eines Trabi-Fahrer. Aber generell ist das Fahrzeug hier in einwandfreien Zustand. Blaupunktradio, das fällt ab und zu aus oder war noch nie in Funktion. Und ansonsten haben sie hier Scheibenwischer, alles was das Herz begehrt. Licht. Warte mal. Jetzt. Ich glaube auch, was die STV überhaupt erst vorschreibt. Aber okay. Ich habe eine Sonnenblende, deine liegt auf der Rücksitzbank.
Warte. Spiegel hält. Warte. Ich bin nicht zu viel. Das ist ein Pendel. Oh, geklebt. Auf den Spiegel. Also, warte, ich muss mal kurz Alex sehen. So, ja, hier. Und das hier ist ein Blitzableiter. Ein Blitzableiter. Nee, wird noch geschraubt. Ich habe keine Ahnung, was das ist, Mensch, aber es sieht aus wie ein Blitzableiter. Warte mal, ich zügel mal hier rein. Ich glaube, das ist Radio. Das ist Blaupunkt-Radio-Antenne. Das könnte natürlich auch sein. Erstzulassung dieses Fahrzeugs. Zulassung irgendwo? Ja, in meinem Büro. Ja, Spezialwerkzeug. Ich hab's Doch, hinter Alex. Da könnte es liegen. Nee, unverkäufliches Beratungsmuster. Beratungsmuster vor allen Dingen. Weil Das ist der neue ID5. Wenn Sie sich jetzt hier den neuen ID5 bestellen, das ist wie früher, Sie bekommen ihn in 10 Jahren. Dürfte ich das Fahrzeug dann auch gleich mal fahren? Ja, natürlich. Ich wende vorne und dann hoffen wir das Beste. Das Fahrzeug bin ich zuletzt gefahren vor 6 Jahren. Noch nie, weil sie sind ja jetzt erst jetzt. Frage, wie lange haben Richtig, Sie, das ist eine Probefahrt. wie lange haben Sie das in Minuten gesehen bewegt? 5. Okay, und wie oft sind Sie liegen geblieben in den 5 Minuten? 5? Guck, wenn... Boah, hier ist ein Motor viel besser, oder? Wie viele Zylinder hat der Motor eigentlich? 2. 2 Takt? Ich hoffe. Ey, ich habe mich über das Fahrzeug nicht informiert. Ich kann es fahren, aber... Ja, schlecht als Verkäufer. Ja, also als Verkäufer sollte man da in der Regel schon mal besser vorbereitet sein. Ach Dennoch so. bin ich sehr begeistert von dem Fahrzeug und möchte es jetzt auch mal Das fahren. will ich jetzt nochmal klarstellen im Vlog. Ich bin kein Verkäufer. Läuft so magisch, ey. Das ist absoluter Hammer. Oh, Ellbogen. Ich glaube, hier fliegt gleich die Scheibe raus hinten. Kannst du wieder aufhören? Erst du. Oder anderen. Warte, 1. Jetzt anschnallen. Was machst du? Hält? Ach, die Scheibe musst du runter machen zum Tür zumachen. Ist das normal? Anschnallen bitte. Ja. Spiegel kontrollieren. Sehen Sie alles? Seitenspiegel? Ja? Ja. Naja. Gut. Des Weiteren ist hier... hör mal auf, mir ist kalt. Stellst du jetzt wirklich den Spiegel ein? Ja. Respekt. Ja, gut. Ja, das sieht besser aus. Ich gucke das mal hoch und da. Handbremse lösen. Alex, Muss soll ich ich den aber- Anschnellgurt anlegen? Okay, gut. Du hast Vertrauen. Welche Nummer steht hier drauf? Das ist mir egal. Nee, das ist der zweite. Also, ja, Entschuldigung, ich habe die Einweisung vergessen. Also, Kupplung ist gedrückt. Ja, ja. Du bist jetzt im Rückwärtsgang, wenn er ganz runter geht. Ja. Dann gehst du ein Stück vor. Das ist der erste, zweite, dritte, vierte. 4-Gang. Ja. Jetzt bin ich im ersten. Ja. Der hat auch 6, aber dann hast du das Getriebe raus. Also schon mal sehr komfortabel. Ja. Man merkt gleich die Straßenverhältnisse. Also er hat eine sehr gute Straßenbeziehung, wie man so schön sagt im Rennsport. Du merkst jeden Stein, das ist Wahnsinn, Das oder? Kurvenverhalten. Ja, auch dreht schön hoch, das ist wichtig. Kein Drehzahlbegrenzer, merke ich. Die Anzeige spinnt auch ein bisschen, der war höher als das. Ja, du darfst es auch jetzt nicht so eng sehen. Okay, also, ansonsten ist Also du hast hier die Komfortausstattung mit Leder. Oh, Entschuldigung. Leder. Wie lang ist die letzte Achsvermessung her? Wieso? Haben Sie das Gefühl, die Achse stimmt nicht? Das Lenkrad steht mehr als schief. Wenn er jetzt einer um die Ecke kommt, du bremst nicht, ne? Du bist bewusst. Wie immer. Geht voll, ne? Und können wir hier mal lang? Hier? Ja. Ja, ist ja schon ein altes Auto. Machen wir beschleunigen 0 auf 50. Warte, ich mach mal ein bisschen runter.
Gott. Ich hätte nie gedacht, dass der damit eine Rallye fährt, ey. Ja. Jetzt aufpassen, festhalten. Wir gehen in den zweiten. Und Ah, Schnee. Ach so, Gott sei Dank, du bist recht rum. ja, leicht quer kam er. Doch, der kam leicht quer. Heinz, was hast du vor? 0 auf 100 schafft er nicht. Nie. Ey, wer hätte bitte gedacht, dass wir den Hals durchdrehen? Wir versuchen hier alles Menschenmögliche zu machen, um euch einen geilen Porn zu bieten. Ich habe euch diesen Porn versprochen. Und bitte, würdigt ihn, ehrt ihn, gebt all eure Liebe da rein. Wie ist ein Judes Ja, Fahrzeug? Kühne, wie hat Ihnen die Probefahrt gefallen? Ja. Also ich habe gehört, dass es ein leichtes Ziehen war. Ich glaube, die Tür geht nicht richtig zu. Nee, das kann nicht sein. Wir haben hier leichte Roststellen. Ja, aber dazu muss man halt... Fahrt er noch, oder? Ja. Wirklich? Ja. TÜV. Norm. Also wenn du da mal drauf guckst, da steht irgendwo... Ey, scheiße, das ist ein Winterreifen. Das ist so eine Winterreihe. Ja gut. Ich gebe zu, an dem Spoiler müssen wir was machen. Den macht er noch vorher, wa? Naja, aber das kostet Aufpreis. Was ist Aufpreis? Ja. Das ist Softclose, warte. Ja, ansonsten schönes Fahrzeug, muss ich sagen. Softclose, sag ich doch. Nee, also, meine Damen und Herren, wir haben ja natürlich jetzt mal ein bisschen rumgespielt, wie theoretisch so eine Probefahrt und ein Beratungsgespräch laufen könnte. Natürlich muss man sagen, es läuft professioneller im Tagesgeschäft. Das war jetzt mal so ein kleines Beispiel am Trabi. Ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Ich danke auf jeden Fall Pauli riesig für die Zeit. Wir haben war noch mir ausgemacht, 2,5 Millionen. Für das Fahrzeug. Jetzt kriegst du Nahkennzeichen schon wieder. Kannst du kriegen. Es war trotzdem eine Freude, diese Preisverhandlung auch mit meinem Bruder anzustreben. Ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzuklicken. Ja, und was gibt es weiter zu sagen? Es kommt ganz, ganz viel in der Zukunft jetzt noch. Auch mehr auf Instagram, auf Facebook. Nicht bei dir, aber ist okay. Ja, aber ich bin gerne bei den Drehs dabei. Das haben wir jetzt mündlich, das passt schon mal. Wir haben es auf Video. Ja, natürlich. Und dann wünsche ich noch einen wundervollen Tag. Ciao, ciao. Ciao, ciao.